Namen des Führers. Im Namen des Führers. Im Namen des Führers. Im Namen des Führers. Im Namen des Führers. Alla! Befehl wird durchgeführt. Ohne Ausreden, wie besprochen. Klar? Jawohl. Wir sind noch nicht ganz fertig, Herr Leutnant. Folgen Sie mir mit Ihren Männern. Ab! Meine Herren. Fritz, das können die doch nicht machen. Das ist auch ein guter Einstand. Da weiß man gleich wieder, wo man hingehört. Alles herhören! Bei diesen Männern und Frauen handelt es sich um russische Saboteure. Sie sind sofort zu erschießen. Vollstreckung. Seit gestern geht das schon mit dem Abknallen. Von wegen russische Saboteure. Es gibt nichts mehr zu fressen. Das ist der Grund. Das mache ich nicht. Lohnt sich nicht, Gigi. Wenn du nicht schießt, stellen sie dich dazu. Kannst eh nichts machen. Die armen Schweine, die haben es wenigstens hinter sich. Ich kann es nicht. Herr Leutnant. Der Junge da drüben, der hat für uns gearbeitet. Für den Ivan auch. Als Maul. Was ist denn hier los? Was ist denn das für eine Schweinerei hier? Wir haben es eilig, wir haben noch mehr da hinten. Hauptmann, das könnt ihr nicht machen. Der Junge da, den kenne ich, für den verbürge ich mich. Ach, Sie schon wieder? Gefällt Ihnen seine niedliche Visage? Haben wir einen kleinen Fratz zu Hause, der ihm ähnlich sieht? Ha? Kindermörder. Halt die Fresse, halt endlich mal die Fresse, Arschloch. Oder willst du dein Strafbataillon? Jeder an seinen Platz. Du bist Offizier, tu was. Die Fresse, ich mach das schon. Ruhe! Treten Sie vor, Obergefreiter. Die Sau bring ich um. Lassen Sie den Mann los! Herr Hauptmann, gestatten, dass ich den Mann vertrete. Nehmen Sie Haltung an, wenn ich mit Ihnen rede. Oder wollen Sie einen Befehl verweigern? Herr Hauptmann, lassen Sie wenigstens das Kind. Er ist immer hier auf dem Viehmarkt. Jetzt ist aber Schluss mit der Rumjuderei. Und wenn Sie nur einmal daneben schießen, können Sie sich gleich dazustellen. Zurück ins Glied, Obergefreiter. Wollen Sie das Kommando übernehmen? Und Sie kommen aus einer Offiziersfamilie. Wieso tut er nichts? Fritz!